Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute haben wir den Mercedes ML W164er ML 350 CDI Diesel, 170 kW, 3 Liter Dieselmotor. Der Motorcode ist übrigens OM642. Und hier haben wir das Problem, dass er ab und zu schlecht startet und dann auch ein bisschen unrund läuft. Und deswegen wollen wir einmal die Glühkerzen. Das Problem ist, er hat keinen Fehler abgespeichert. Er speichert keinen Fehler ab und Verdacht geht dann halt in Richtung Glühkerzen. Und da wollen wir einmal die Glühkerzen prüfen. So sehen die dann aus. Wir haben es noch nicht ausgetauscht, das ist einfach nur von einem anderen Modell. Und die sind, wenn man die Original holt, recht teuer, aber dazu auch vernünftig. Von der Marke Original NGK. Das bedeutet, wenn ihr von NGK welche reinmacht, ist es original genug. Und wie man das Ganze durchmessen kann, wo die Stecker sitzen, wo die Glühkerzen sitzen, würde ich euch sehr gerne zeigen. Und ich würde sagen, los geht's. Und zwar ist mir aufgefallen, dass die Kommentare etwas abgenommen haben. Und deswegen haben wir uns überlegt, für die, die fleißig Kommentare schreiben, haben wir überlegt, dass wir immer und beziehungsweise mir fehlt auch immer so ein bisschen der Content, den wir live machen können. Und deswegen habe ich mir Folgendes überlegt, für die Leute, die fleißig am Kommentare schreiben sind, dass wir da ein Gewinnspiel machen, dass immer zum Ende des Monats wir ein Gewinnspiel machen für alle Kommentare, die in die Videos gemacht werden. Das heißt, egal unter welches Video ihr Kommentare schreibt, kommt ihr automatisch mit in die Verlosung mit rein oder macht ihr automatisch beim Gewinnspiel teil. Und da haben wir uns Folgendes überlegt, 50-Euro-Gutschein könnt ihr euch dann aussuchen. XXL Automotive-Gutschein oder Amazon-Gutschein werden wir dann mit euch schon ausmachen. Und das Ganze wird dann immer zum Ende des Monats, das heißt zum 30. oder zum 31. endet das Gewinnspiel und fängt dann immer automatisch am 1. des Monats an. Und da könnt ihr dann gerne unten in die Kommentare, nicht nur unter dieses Video, egal welches Video in diesem Monat rauskommt, da könnt ihr Kommentare schreiben und macht beim Gewinnspiel teil und im Livestream am 30., 31. Wir werden immer diese Livestreams vorab ankündigen, wann die starten, um wie viel Uhr, wo ihr dann automatisch zugucken könnt. Oder ihr werdet dann per YouTube benachrichtigt. Nehmen wir die Abdeckung einmal ab. Und dann sehen wir das, was wir schon öfters gesehen haben. Den Teil müssen wir einmal ausbauen. Luftfilterkasten und mit dem Ansaugkanal quasi, den müssen wir einmal abmachen. Das machen wir jetzt auch mal im Speed-Modus. So, die beiden Stecker einmal, diese weißen Kunststoff. Mit einer Achternuss können wir hier die Torx-Schraube von dem Luftfilterkasten lösen, weil die Luftfilterkästen lassen sich nach vorne kippen. Dann müssen wir die nicht komplett rausholen. Also eigentlich handelt es sich um eine Torx-Schraube. Aber die könnt ihr auch mit einer Achternuss abschrauben. Hier. Dann können wir den Teil einmal ein Stück, die Schraube auch immer raus. Dann kann der Teil einmal nach vorne. Ja, müssen wir den komplett, hier ist ein bisschen schwieriger hier hinten dran zu kommen.
Es reicht aber, glaube ich, eigentlich aus, wenn man eine Seite löst, um das Ganze rauszuholen. Jetzt müssen wir hier einmal die Schelle abschrauben mit einer 7er Nuss. Die Schelle, die auf den Turbo drauf geht, abschrauben bzw. lösen. Und dann sollten wir das Ganze eigentlich, dann sollten wir den Teil eigentlich abgezogen bekommen. So. Sieht das Ganze dann einmal aus. Hier sitzt auch noch Kurbelgehäusenentlüftung, deswegen aufpassen, dass die Dichtung nicht bei euch irgendwo drin stecken bleibt oder runterfällt. Das Ganze auch einmal abmachen. Ich mache jetzt mal die Stecker zur Seite und dann zeige ich euch die mal. So, was müssen wir denn abmachen? Eventuell den und den. Kommen wir, glaube ich, so dran. Jetzt machen wir Folgendes. Multimeter. Ihr werdet hier wahrscheinlich sehr wenig zusehen können. Multimeter auf Ohm-Messung. So, die eine Messspitze. Wir packen das hier hin. Die eine Messspitze von COM, quasi das schwarze, einmal auf Masse. Zum Beispiel hier hin. Und die andere Messspitze, da gehen wir jetzt an die Glühkerze dran. Und hier können wir die eine sehen. Da gehen wir einmal dran. Ihr könnt es wahrscheinlich jetzt nicht sehen, nur wenn ich mit Taschenlampe dahin leuchte. Sehen. Ja, 0,4, 0,5. Deswegen achtet darauf, dass ihr sehr, sehr gut Masse habt und dass ihr die Glühkerze sehr gut, also dass ihr die oben ein bisschen ankratzt, damit da halt, falls da irgendwas oxidiert ist, man das Ganze durchmessen kann. Also das bedeutet, ihr könnt hier Glühkerzenstecker abmachen und dann könnt ihr alle Glühkerzen einmal prüfen. Ich werde euch das jetzt hier so wenig wie möglich zeigen können. So, jetzt haben wir den nächsten. Und so geht ihr dann alle durch. Es gibt aber die Möglichkeit, wenn ihr keine, also man kommt zum Prüfen sehr, sehr gut dran. Hier sind auch in dem Fall alle Glühkerzen heile. Ich demonstriere euch das gleich noch einmal mit der gebrauchten Glühkerze, wie man das Ganze misst. So, wir messen das Ganze jetzt einmal komplett durch. Also es ist möglich, hier gut dran zu kommen. Also die Glühkerzen, ich habe das jetzt auch schon alles geprüft. Und man kommt halt einigermaßen zum Prüfen ganz gut dran. Auch an die allerletzte. Von hier oben kommt man dann, beziehungsweise von hier kommt man dran. Zum Wechseln kommt man von hier oben dran. Wechseln natürlich aufpassen, wenn wir sie wechseln müssen, kommt ein separates Video zu, aber wir müssen sie nicht wechseln, weil alle heile sind. Leider. Es wäre viel besser, wenn eine kaputt wäre. Dann hätte man die Ursache auch wenigstens gefunden. Ja, wenn man aber das Ganze hier nicht ausbauen möchte und das Ganze anders prüfen möchte, dann sitzt hier das Steuergerät. Das Steuergerät kann man ausbauen und dann kann man über die Verkabelung und die Verkabelung gleich mitprüfen zu den Glühkerzen. Das könnte man auch machen, wenn ihr das Ganze hier nicht rankommt. Aber meistens möchte man das Ganze hier prüfen, weil eventuell man das Ganze auch dann gleich wechseln kann oder ausbauen kann. Aber es würde auch ausreichen, wenn ihr hier vorne einfach dieses Blech abmacht, dann habt ihr hier das Glühkerzensteuergerät. Man muss dann natürlich wieder wissen, in welche Kabel man da rein gehen muss.
aber das wäre auch eine Alternative. Ja, in dem Sinne haben wir jetzt das Ganze durchgeprüft und somit ein Video für euch, wenn ihr das Ganze prüfen wollt, wie man das Ganze prüfen könnte. Ja, dann können wir das Ganze auch hier wieder zusammenbauen. Ja, die Stecker mit einer langen Spitzzange kommt man da eigentlich sehr gut dran, das Ganze vorsichtig rauszuhebeln. Es reicht, wenn ihr die einfach abzieht. Die sind nicht irgendwie eingerastet oder so, einfach hoch damit. Und der Ohmwert ist so zwischen 0,3 Ohm bis 0,7 Ohm. Da muss es sich, das ist der Wert, den ihr haben solltet. So, natürlich nicht zu hoch, der Ohmwert, und natürlich nicht, dass er 0,0 ist. 0,0 ist auch nicht richtig, dann hat sie eventuell einen Kurzschluss, dass sie überdreht ist oder sonst irgendwas. Das bedeutet, im Bereich von 0,03, wir gucken uns jetzt mal so eine gebrauchte Kerze an. So ist dann die gebrauchte Kerze. Und im Umkehrschluss machen wir nichts anderes mit der Messung, wenn wir hier irgendwo auf den Korpus drauf gehen. Der ist ja festgeschraubt und hat quasi Verbindung dann mit dem Korpus, also mit dem Motor quasi. So, dann gehen wir hier einmal drauf. So, da 0,02, 0,03. Dadurch, dass wir natürlich nicht den kompletten Motorblock mitmessen, aber so sollte der Wert sein. 0,03 bis 0,07. Ja Leute, und so kann das Ganze dann einmal aussehen, wenn man die Glühkerzen prüfen möchte. Und natürlich kann man dann auch noch, habe ich jetzt vergessen in dem Video zu zeigen, natürlich kann man dann auch prüfen, ob die Glühkerzen von dem Glühkerzensteuergerät Strom bekommen. Das heißt, in den Stecker Multimeter rein, Multimeter auf Volt und Zündung anmachen. Natürlich muss er dementsprechend auch kalt sein, damit er die Glühkerzen vorglüht und quasi Strom drauf gibt. Ja, ich hoffe, mit dem Video habe ich trotzdem dem einen oder anderen weitergeholfen. Und ja, wenn wir die Glühkerzen irgendwann wechseln oder wechseln müssen, werden wir davon ein separates Video machen. Und an der Stelle, alle wichtigen Werkzeuge sind unten verlinkt. Kauflinks sind auch unten in der Videobeschreibung. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen da, lasst ein Abo da, ist immer noch kostenlos. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!